So that we have to follow. So, wir haben schon die erste Lektion aus dem Tierreich. Also Tiere machen kein Wochenende und schlafen sich nicht am Wochenende aus, nachdem sie 5 Tage sich tot gearbeitet haben, sondern ganz wichtig ist, eine gewisse Kontinuität einfach in seinen Lebensrhythmus zu bringen und einfach dann auch jeden Tag zu bestimmten Zeiten zu schlafen. Then again, another phase of our lifestyle. We work with computer, at home the computer, we play the computer, and when we are sleeping in dreams we are computer. So means Also, hier ist sleep auch is nochmal, for the people who don't have the access of internet. That's why in this premises only a specific area is having internet access, not everywhere. und das ist der Grund, warum hier in Bierstein es nur in einem bestimmten Bereich OpenNet gibt, also Wireless Zugang, weil wir einfach viel arbeiten und zu Hause einfach noch weiter arbeiten in unserer Welt und dann auch spielen am Computer, also alles im Internet machen und selbst wenn wir schlafen, dann davon träumen oder darüber nachdenken, was wir halt noch am Computer machen können. Und hier steht halt unten, Schlaf ist für die Leute, die keinen Zugang zum Internet haben. No, the concept of sleep debt means when we are not enjoying the required hour of sleep, we fall in sleep debt. So what is that? Means very easy to calculate. Anybody can calculate. So number of hours of sleep you need per night minus the number of hours you get. This will tell you about your sleep debt. And for example, if you need 8 hours of a night and you get 6 hours, so sleep debt is 2 hours per day. In a week it becomes 14 hours. Und man kann sich jetzt ganz einfach ausrechnen, was das Schlafdefizit ist. Also Schlafdefizit oder Schlafschuld, je nachdem, wie man das übersetzen möchte. Die Anzahl der Stunden, die ich pro Nacht brauche, minus die Anzahl der Stunden, die ich tatsächlich habe. Wenn ich das dann mal 7 rechne, also auf die Woche hochgerechnet, dann sind das bei 2 Stunden Defizit zum Beispiel pro Nacht, klingt ja erstmal nicht viel, sind das schon 14 Stunden, die mir fehlen, über die Woche verteilt. So what happens, sleep debt happens gradually, so we can become accustomed to the sensation of sleepiness. What happens when this used to follow? So you become accustomed of that, and you thought that now to remain sleepiness is my tendency or my habit. Und was gerne passiert ist, dass man sich an dieses Schlafdefizit gewöhnt und dass man einfach glaubt, dass das einfach normal sei für einen selbst, dass man einfach so ein bisschen schläfriger ist oder müder ist einfach und ja, dass das einfach ein Teil von mir ist. And ultimately it reduces our creativity, academic performance of the student and of course the communication skill. Und langfristig führt das einfach dazu, dass ich mich mit weniger zufrieden gebe, als ich tatsächlich leisten könnte. Also insgesamt meine Leistungsfähigkeit ist niedriger, sowohl was Kreativität angeht, was wissenschaftliches Arbeiten angeht, aber auch was Kommunikation angeht. So it used to affect the ability to pay attention, so lack of attention is there, verbal creativity and the effect to communication is lost, creative problem solving and the innovation means even the scientists who are working, students working day and night and they are having the less sleep, so ultimately they are going to lose their inherent qualities. Und was wir wissen, ist tatsächlich dann zum Beispiel beim Lernen, dass verschiedene Probleme auftreten. Also einmal die Fähigkeit, aufmerksam zu sein, reduziert sich deutlich. Die Fähigkeit, sich verbal vernünftig auszudrücken und zu kommunizieren, ist reduziert. Die Fähigkeit, Probleme zu lösen, kreativ an Probleme heranzugehen, ist reduziert. Und abstraktes Denken ist auch eingeschränkt. So, of course, it also affects mood a lot. Means your mood used to change. If you are having the sleep deprivation, besides so many other things, memory and adding new knowledge, mood get affected very much. Und was ganz stark auch beeinflusst wird durch den Schlafmangel, ist einfach meine Motivation, meine Motivationsfähigkeit und auch meine Einstellung, mein innerer Zustand. And not simply the mental functions, other different organs, they also get involved when you are having not proper sleep. Just like it used to impair your immune system, risk of diabetes type 2 that used to increase, it also creates some metabolic problems, so weight gain may be there. So even the sleep deprivation may cause increase in weight.
Und dieses Schlafdefizit führt nicht nur dazu, dass ich auf der mentalen Ebene Schwierigkeiten bekomme oder habe, sondern es führt auch tatsächlich rein auf körperlicher, biologischer Basis dazu, dass es Probleme gibt. Zum Beispiel ist das Immunsystem beeinträchtigt. Durch Schlafmangel entsteht auch ein höheres Risiko für Diabetes Typ 2 und auch für Übergewicht. So just if a person who is having the sleep disturbance for more than 2 weeks, again is the risk factor for development of depression. So in 80%, more than 80% cases, it has been observed that the sleep abnormality is a common feature in the person who is suffering from depression. Und wenn wir uns psychiatrische Krankheitsbilder anschauen, zum Beispiel Depressionen oder auch Angststörungen, dann ist es so, dass schon leichte Schlafstörungen dazu führen, dass das Risiko an einer psychiatrischen Erkrankung zu leiden oder die zu bekommen deutlich erhöht ist. Und bei vielen Leuten, die Depressionen haben, nämlich mehr als 80%, stellt man auch fest, dass die Probleme mit dem Schlaf haben. So here involvement of dosa in sleep debt. What happens when sleep debt is there means you are having a less sleep. So what happens slowly? It makes a lot of changes. Initially your vata get involved. Later on it will also involve kapha and then pitta. So ultimately when the condition becomes chronic, all the three dosas get involved. Wenn wir uns das jetzt aus ayurvedischer Sicht anschauen, dann ist es so, dass das Erste, was passiert durch das Schlafdefizit, das Vata gestört wird. Und der nächste Schritt, wenn das länger andauert, ist dann, dass Kapha auch mit involviert wird und im letzten Schritt, dass Pitta auch mit involviert wird. Und wenn das Ganze eine chronische Situation ist, dass ich also dauerhaft unter einem Schlafmangel leide, dann ist es so, dass wirklich alle drei Doshas da beteiligt sind. So this particular description used to help to how you will manage the dosa. Means if the problem is for lesser days, of course your vata get involved, so pacify vata. Then the kapha involved means you have to take care of vata and kapha both. In the last, all the three. Und das ist jetzt auch eine Hilfe für die Therapie und für die Betreuung von Menschen, die Probleme haben. Wenn ein Patient zu uns kommt, der seit wenigen Tagen an Schlafstörungen leidet, dann wissen wir, dass wir das Vata behandeln müssen. Wenn der schon ein bisschen länger damit beschäftigt ist, dann wissen wir, dass das Kapha auch behandelt werden muss, Vata und Kapha zusammen. Und wenn es eine chronische Geschichte ist, dann wissen wir, dass alle drei Doshas in der Dysbalance sind und behandelt werden müssen. So, Ayurveda deft very easily one can identify if one is having the chronic tiredness, mood change is there, the frustration, difficulty controlling emotions, inability to think abstractly and absenteeism. So, if you observe these features with lack of sleep, that means you are in sleep debt. Also Schlafentzug kann zu verschiedenen Dingen führen. Also einmal klar zu chronischer Müdigkeit, zu Stimmungsschwankungen, zu Frustration. Es kann dazu führen, dass ich Schwierigkeiten habe, meine Gefühle irgendwie zu kontrollieren. Dann meine Fähigkeit, abstrakt zu denken, ist, wie wir schon besprochen haben, eingeschränkt. Und so ein Gefühl von Abwesenheit. Oder einfach das andere wahrscheinlich dann bemerken, dass man ein bisschen abwesend ist. So, so a little bit about the concept of sleep. As we know that normally it has been identified that your sleep is not simply a single stretch phenomena. It contains 5 stages. Jetzt schauen wir uns nochmal den Schlaf ein bisschen genauer an. Das ist ja nicht ein Zustand, Schlaf, sondern man hat inzwischen schon herausgefunden, dass es 5 verschiedene Phasen sind. So the first 4 stages, they are said as the non-rapid eye movements. Means your eyes during sleep, they get stable. Und von den 5 sind 4, die man danach unterscheidet, dass sie keine REM, also Rapid Eye Movements, keine schnellen Augenbewegungen aufweisen. Das heißt, die ersten 4 haben das nicht und die 5. oder die eine hat das. And it covers about 75% of our total night. Und das sind 75% der Nacht des Schlafs, wo wir diesen Nicht-REM-Schlaf haben. So just see the importance of these stages. Means in the beginning we start our sleep with the stage 1, the stage 2, 3 and 4. So when our sleep is not deep, what happens mostly in the stage 3 and 4? So a lot of problems used to occur because 3 and 4 stage is required for the tissue growth and repair. The different type of hormones they are released, and of course the energy is stored. So that's why people who are not having deep sleep, they are having
lack of energy and so many other things. Und hier können wir auch nochmal ein bisschen sehen, warum das so ein großes Problem ist, wenn man einen schlechten Schlaf hat. Also wenn man nicht in der Lage ist, in tiefere Phasen einzutreten des Schlafes. Weil hier in den Stufen 3 und 4 ganz wichtige Stoffwechselprozesse oder einfach allgemeine körperliche Prozesse ablaufen, die dann, dadurch, dass ich diesen Schlaf nicht habe, eben nicht ablaufen. Dass die Muskulatur sich entspannt, dass gewisse Hormone ausgeschüttet werden, dass der Energielevel einfach wieder aufgeladen wird, unser Akku aufgeladen wird. And then the rapid eye movements means this is the 90 minutes cycle, and that is very much important, and it contains 25% of our night, because it is more concerned with your brain, this particular time. So if that is lost, means you lost several qualities from your brain. Und wir haben ja gesagt, 25% der Nacht haben wir diesen REM-Schlaf und in diesen 90 Minuten haben wir diesen Zirkel von diesen 5 Phasen. Und wenn wir diesen Zustand nicht erreichen, wenn wir nicht in diesen REM-Schlaf kommen, dann hat das direkt unmittelbare Auswirkungen auf die Hirnfunktion. So from rapid eye movement means the last phase of the sleep. They are also, because the body is totally paralyzed in this particular phase, but the genitals become aroused, whether it may be the female or the male. So typically in the about 25 years old man, it is during the half of sleep he used to feel such type of thing. But after 65 year of age, it is in last 1 quarter. So this is the normal phenomena. And one thing is very important. Normally the people, especially males, when they come with the problem that they are having some erectile dysfunctions, and they think that it is some big problem or some big organic disease. But we used to ask one question about this: what happens in your last phase of your sleep? If they say yes, it is happening, that means absolutely the problem is psychological, not from your body. Und was vielleicht wichtig ist, in dieser REM-Phase ist es so, dass der Körper eigentlich komplett lahmgelegt ist, also stillgelegt, paralysiert, da passiert nicht viel und quasi andere Bereiche übernehmen und die Genitalien werden dann erregt und er sagt, bei einem typischen 25 Jahre alten Mann ist es so, dass er die Hälfte seines Schlafens eine Erektion hat. Und bei einem 65-Jährigen ist es so, dass es nur noch ein Viertel ist. Und er sieht hier einen ganz großen Punkt bei erektiler Dysfunktion, dass Leute, die Probleme haben, Erektionsstörungen und sowas haben, stellen die einfach ganz oft die Frage, okay, wie viel schlafen sie? Wie viel Schlaf haben sie pro Nacht? Und die Ursache für die Problematik, für diese Dysfunktion ist einfach dann ganz oft der mangelnde Schlaf. Dass einfach die Organe nicht vernünftig durchblutet werden in der Nacht, nicht vernünftig versorgt werden und dadurch diese Problematik entsteht und es kein echtes psychologisches Problem oder ein anderes Problem ist. So the impact of darkness on sleep. So when we talk about darkness, so it is concerned with more kapha at physical level and tama at mental level. Und wenn wir jetzt mal die Wirkung von Dunkelheit nehmen auf den Schlaf, dann ist es so, dass Dunkelheit Kapha erhöht und auf mentaler Ebene mit Tamas verbunden wird. And for better kapha regulation, of course, we can have a better sleep regulation. Und wenn ich mein Kapha reguliere, dann habe ich auch eine bessere Schlafregulation. No, the problems, what causes the sleep problems? So some medical problems might be there, some stress, anxiety and the worry, depression or low mood. Was sind jetzt nun die Gründe für, can you go back? No. Die Gründe für Schlafstörungen? Das kann sein, dass ich einfach Stress habe, dass ich Angststörungen habe, dass ich Schmerz habe, genau, die körperlichen Funktionen. Und das dritte? Even the surroundings means your environment and the disturbed sleep routine. Again, it is very important. How a disturbed sleep routine again causes disturbance in your sleep. Use of sleeping pills and alcohol, if that is used regularly, again it is going to cause some sleep problem. Es kann sein, dass die Umgebung einfach dafür sorgt, dass ich nicht vernünftig ruhig schlafen kann. Es kann sein, dass ich einfach grundsätzlich irgendwie
unterbrochenen Schlafrhythmus habe, eine gewisse unterbrochene Schlafroutine, dann komme ich auch nicht in diese tiefen Zustände. Oder einfach Schlaftabletten, Medikamente und Alkohol haben auch einen direkten Einfluss auf das Schlafverhalten. So as the age used to advance, we know that the vata component is becoming high. So here with age we becomes more sensitive to the hormone change, physiological condition, environmental condition, like the light, noise and the temperature. So during old age what happens, even the little noise is going to disturb the sleep. The noise means again, if the combined family is there, so grandpa is there and the kids they are playing TV, so they may annoy it, but that is not his fault or her fault, it is the natural phenomena. Und natürlicherweise ist es ja so, haben wir schon gesagt, dass Vata im Alter dominiert und dadurch wird man sensibler und feinfühliger und entsprechend auch aufmerksamer und dadurch auch leichter gestört. Also wenn man die hormonellen Veränderungen, die physiologischen Veränderungen allgemein oder auch in der Umgebung, wenn zum Beispiel die Familie zusammen wohnt und der Großvater da ist und die Kinder laut spielen oder Fernsehen oder sowas, dann kann es sein, dass denen das stört. Aber es liegt dann nicht an der Person, sondern es liegt einfach in der Natur der Sache, dass er einfach viel, viel aufmerksamer die Dinge dann wahrnimmt aufgrund des erhöhten Vatas. The normally sleep problems which we used to encounter, it is insomnia, means the lack of sleep, the quality used to hamper, nightmares, sleepwalking, sleep paralysis, hallucination, narcolepsy, sleep apnea and rest lag syndrome. So these are very specific sleep problems. Es gibt jetzt eine ganze Reihe von unterschiedlichen Schlafproblemen. Er zählt jetzt hier einige auf, wie Schlaflosigkeit, Albträume, Schlafwandeln oder so ein Gefühl von paralysiert sein, wenn der Geist schon aufwacht, bevor der Körper noch richtig in Funktion kommt. Narkolepsie, Schlafapnoe, wenn Leute Schwierigkeiten haben mit der Atmung beim Schlaf oder Restless Leg Syndrome. So very easily means narcolepsy